Wie können Seitenzahlen bzw. Foliennummern in der Pressmation eingefügt werden? Wie kann man festlegen, dass diese auf der ersten Folie der Pressmation nicht angezeigt werden? Dazu bewegt man sich auf Einfügen, Seitenzahl und hat hier im unteren Bereich die Möglichkeit, Foliennummern anzeigen zu lassen. Wenn ich nicht möchte, dass auf der allerersten Folie, die in der Regel eine Titelfolie ist, diese Foliennummer angezeigt wird, wähle ich hier das Hackerl, klicke hierher und wähle jetzt hier für alle Übernehmen aus. Dann sieht man schon, dass ich mich hier, wenn ich hier auf der zweiten Folie bin, in der 2 angezeigt wird, wenn ich auf die erste Folie gehe, wird die Nummer nicht angezeigt. Auf der dritten Folie, dann wird der 3 wiederum angezeigt.